Today it's about the economy. Coronavirus has a dramatic impact on our economy. Most sectors are hit. I know the toll that this takes on you. The lockdown of our public life is necessary to contain the virus, but it also slows down severely our economy. Last week I said we will do whatever is necessary to support the Europeans and the European economy. Today, I'm happy to say we delivered. The state aid rules that we have in place since yesterday are the most flexible ever. This will help your companies and your jobs. Your governments can now give money to the many companies that are hit by the sudden shock. Hotels, restaurants, transport companies, small firms that risk closing down without support. Today, and this is new and never done before, we trigger the General Escape Clause. That means national governments can pump into the economy as much as they need. We are relaxing the budgetary rules to enable them to do that. In addition, let me welcome the decisive action announced by the European Central Bank this week. This adds to the firepower that we need in Europe to prop up the economy. The European budget will play its part. 37 billion euros will be available to support the healthcare sector, companies, and keep people in employment. And we will do more to support you and your families through this crisis. Aujourd'hui, il s'agit d'économie. Le coronavirus a un impact dramatique sur notre économie. La plupart des secteurs sont touchés. Je sais que vous en payez le prix. Le confinement est nécessaire pour contenir le virus, mais il ralentit aussi considérablement notre économie. La semaine dernière, j'ai dit que nous ferions ce qui serait nécessaire pour soutenir les Européens et l'économie européenne. Aujourd'hui, je peux le dire, nous avons tenu parole. Les règles concernant les aides d'État que nous avons mises en place hier sont les plus flexibles jamais vues. Cela va aider vos entreprises et vos emplois. Vos gouvernements peuvent maintenant aider de nombreuses entreprises frappées par ce choc soudain. Hôtels, restaurants, entreprises de transport. Petites entreprises qui risquent de fermer si on ne les aide pas. Aujourd'hui, et c'est nouveau et n'a jamais été fait auparavant, nous déclenchons la clause dérogatoire générale. Cela signifie que les gouvernements nationaux peuvent injecter dans l'économie autant qu'ils en auront besoin. Nous assouplissons les règles budgétaires pour leur permettre de le faire. En outre, j'accueille favorablement l'action décisive annoncée par la Banque centrale européenne de cette semaine. Cela ajoute à la puissance de feu dont nous avons besoin en Europe pour soutenir l'économie. Le budget de l'Union prendra sa part. 37 milliards d'euros sont disponibles pour soutenir le secteur des soins, de santé et les entreprises et garder les personnes dans leurs emplois. Et nous ferons plus pour vous soutenir, vous et vos familles, au travers de cette crise. Heute geht es die Wirtschaft. Das Coronavirus hat dramatische Folgen für unsere Wirtschaft. Die allermeisten Branchen sind über kurz oder lang betroffen. Ich weiß, dass diese Krise für alle eine große Bürde ist. Aber der Stillstand unseres öffentlichen Lebens ist notwendig, wenn wir die Verbreitung des Virus eindämmen wollen. Und natürlich bremst das auch unsere Wirtschaft erheblich. In der vergangenen Woche habe ich angekündigt, dass wir alles Notwendige tun werden, um die Europäerinnen und Europäer zu unterstützen, aber genauso die europäische Wirtschaft. Heute bin ich froh, dass ich sagen kann, dass Europa geliefert hat. Die neuen Regeln für staatliche Beihilfen, die seit gestern in Kraft sind die flexibelsten aller Zeiten. Sie werden Ihren Unternehmen helfen und zum Erhalt Ihres Jobs beitragen.
Die neuen Regeln bedeuten grünes Licht für die Regierung, Geld an die Unternehmen zu vergeben, die vom Schock durch das Coronavirus hart getroffen wurden. Hotels, Restaurants, Transportunternehmen, um nur einige zu nennen. Viele dieser kleinen Firmen werden rasch von der Schließung bedroht, wenn sie jetzt keine Hilfe bekommen. Heute, und das ist ganz neu, aktivieren wir die allgemeine Ausweichklausel. Das wurde noch nie zuvor getan. Der Schritt bedeutet, dass nationale Regierungen so viel Liquidität wie nötig in die Wirtschaft pumpen können, um den Unternehmen in dieser unverschuldeten Krise beizustehen. Um das zu ermöglichen, mildern wir vorübergehend die sonst sehr strengen Haushaltsregeln ab. Entscheidende Rückendeckung für die Wirtschaft hat diese Woche auch die Europäische Zentralbank angekündigt. Dieses Vorgehen trägt zur finanziellen Feuerkraft bei, die wir jetzt in Europa brauchen, um unsere Wirtschaft gut durch diese schwierige Zeit zu bringen. Auch der EU-Haushalt wird seinen Teil beitragen. 37 Milliarden Euro stehen zur Verfügung, um zum Beispiel die Gesundheitsbranche, aber auch andere Unternehmen zu unterstützen. Aber natürlich auch, um so viele Menschen wie möglich in ihren Jobs zu halten. Die Krise wird uns noch lange fordern. Europa ist bereit, noch mehr zu tun, um Ihnen und Ihren Familien in dieser schwierigen Situation beizustehen.